This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Everyone will be provided a safe transit as soon as possible. We all do what we must just to survive, just to exist. When our society started to collapse, I was prepared. My underground shelter was filled with food and supplies. But that was years ago. Nothing's left now. I have no idea what awaits me at the surface, but I can't stay here. All I know is that there's supposed to be an evacuation site to the east. I need to get there. I need to escape this wretched island. Und somit grüß Gott zurück zu Dysmantle. Wie in der damaligen Umfrage bestätigt, kurz und knackig, wir spielen Dysmantle als drittes Spiel und wessen Lager ist das? Ja, das ist deins. Richtig. Und kurzen Augenblick, ich muss da wieder eine kleine Einstellung machen. Ich hab's schon vorhin mal eine Stunde aufgenommen, nur kam mir da leider etwas dazwischen. Und zwar, das kann ich da ganz genau sagen, wieder ein Update beim Aufnahmeprogramm. Genau, da hatte das Aufnahmeprogramm nämlich das Bild umgestellt. Ja, da war eine Stunde Aufnahme mit Auflösung oder Bildbreite 4:3 und 26 Gigabyte groß, eine Stunde, ne? Ja, was weiß ich, du frag mich bitte net. Das hab ich halt des Öfteren Probleme mit meinen Dingen. Genau. Die gleichen Dinge werden hier auch passieren. Wie gesagt, ich hab jetzt eine Stunde schon hinter mir aufgenommen. Die sind mittlerweile entfernt worden. Jetzt probieren wir's noch einmal. Genau. Also, das kann nur Schlechtes bedeuten für das ganze Unternehmen da. Jo, zerlege Hindernisse mit Brecheisen. Dann machen wir doch glatt. Erhöhe den Schaden auf 12, das machen wir doch glatt. Und wenn ich in der letzten Stunde, was ich aufgenommen hab, eines gelernt habe über das Spiel: Je mehr du knüppelst und prügelst und je schneller du im Level aufsteigst, desto sinnvoller. Genau. Ich verstehe zwar noch nicht, wohin uns unsere Reise hier führen wird. Das kann ich da ehrlich gesagt nicht sagen. Aber ich werde versuchen, die Episodenlänge auf ungefähr 25 Minuten zu halten, gell? Es ist ja der Sommer und da wollen wir ja alle aussehen, wie was, gell? Genau, da wollen wir ja alle in... Was hab ich da unten angeschlagen? Ach so, den Busch. Okay. Ja, jetzt bin ich natürlich auch schlauer. Im Sommer wollen wir natürlich alle raus, gell? Und wenn du mich länger verfolgst oder Abonnent von mir bist, dann weißt du ja ungefähr, dass wir im Prinzip jetzt auf alle zwei Tage ein Spiel bringen. Davon dann aber vier. Verbessere die Brechstange im Lager. Ausrüstung verbessern. Genau. So. Genau. Was ich aber jetzt außergefunden hab in der letzten Stunde, es ist sehr, ja, ich sag einmal, es ist kein schlechtes Spiel, es ist anders, aber du wirst merken, Belohnung abholen, Dankeschön. Du wirst aber merken, es ist relativ einseitig. Genau. Wir werden es eine Zeit lang spielen. Wie lange, das kann ich dir noch nicht verraten und auch nicht sagen, weil ich es nicht weiß und auch nicht kenne, was wir später oben raus alles machen können. Hängt ja von denen auch ein bissel an, ne? Bin einmal gespannt. Es müsste in circa, na, ich sag jetzt mal in circa 2 Tagen, na, eigentlich heute, morgen nix. Übermorgen müsste dann Spiel Nummer 4 kommen. Ich bin mal gespannt, wenn du mich länger verfolgst oder Abonnent von mir bist, wie dir das Spiel gefallen wird. Mal schauen. Ich weiß, ich möchte jetzt ein bissel aus dem Nähkastl plaudern. Ich weiß, ich hab Alien Isolation auch noch in petto und so und so, aber Alien Isolation möchte ich dann angehen, wenn ich genug vorproduziert hab. Hat seinen Grund. Alien Isolation möchte ich dann eher so spielen, dass ich für mich selber sag, ich hab bei anderen Dingen genug vorproduziert und kann mich über die Dauer des Spiels Alien Isolation auf dies alleine konzentrieren, gell? Man, dir muss eh klar sein, wenn ich Alien Isolation anfang. All evacuation transports are outbound. Please keep calm and wait for the maintenance. This is an automated recording sent from K23, the Crown Station. Dir muss aber eh klar sein, dass wir in Alien Isolation ziemlich viel sterben werden. So. Und was auch wichtig ist für dich, wenn du mich schon länger verfolgst oder Abonnent von mir bist, es wird ein sehr abwechslungsreich. Ich versuche, die Abwechslung hochzuhalten. Das heißt, dass jetzt nicht unbedingt gleich hergeh und Mass Effect 2 sofort spiel. Nö, nö, nö. So macht man das sicher nicht. Wir werden uns da Zeit nehmen und Zeit lassen, dass wir da ein bissel eine Abwechslung haben. Und der Rest wird sich dann in der Zukunft ergeben. So, kurz einmal aus dem Nähkästchen geplaudert. Na, komm her da. Nehmen wir alles mit. Was ist da? Benutze R für den Kamerastick. Okay. Danke. So. Ja. Mal schauen, wie's dann oben raus wird. Ob's besser wird, ob man mehr Möglichkeiten hat, das kann ich jetzt alles noch nicht verraten. Ja, Spiel, das weiß ich alles schon. Ja, genau. Nicht mehr menschlicher Schläger. In der Gruppe ist er stark und alleine ist er relativ harmlos. Monsterjäger. Ich sollte weiter nach Osten. Aber es wäre sinnvoll, wenn ich mich hier erst mal umschaue. Das machen wir schon die ganze Zeit. Genau. Und solltest du dich fragen, warum im Titel kein Episodenname steht, so wie zum Beispiel, was weiß ich, Tag 1 ist Kacke, das ist ganz einfach. Du tust im Prinzip immer das Gleiche. Da erschließt sich mir nicht, dass ich da einen Titel für die Episode mir einfallen lasse, ne? Jetzt hab ich das ein bissel anders gestaltet, was eigentlich nicht meine Absicht ist, aber ja. Es ist jetzt kein schweres Spiel, absolut nicht. Vielleicht wird's ja oben raus ein bissel knackiger, aber jetzt momentan, wie gesagt, du hast eine neue Stufe erreicht, ja, bla bla bla, wissen wir schon. Das kennen wir bereits aus dem Angespielt. Jetzt will ich einmal nur schnell schauen, dass wir in puncto Level weiterkommen. BZW, ich möchte mich etwas beeilen, dass wir hier aus diesem kleinen Gebiet weiter rauskommen, um, ja, andere Dinge zu sehen. Genau. Blub. Können wir die blauen Fässer zerstören? Jo. Sagen wir so, 25 bis 30 Minuten. Wir schauen, dass die Episoden lang sind. Ich glaub, das ist ein Deal, oder? So, nehmen wir alles mit. Warte mal. Na, Karte haben wir noch keine. Da müssen wir den einen Dings freischalten. Ich lauf noch mal zurück. Genau. Hauen wir da alles ins Lager rein. Vorhin in der ersten Aufnahme, ich war nicht einmal langsam unterwegs, muss ich sagen. Ich hab braucht bis Level 4 knapp eine Stunde. Mit dreimal Sterben. Weil ich nicht aufgepasst hab. So, zu die Hütte. Genau, die Krüge braucht man. Was ist denn da hinten drinnen? Ja, wie gesagt, es ist kein schweres Spiel, absolut nicht. Vielleicht wird's noch oben raus, aber das werden wir dann alles sehen, wenn's soweit ist, gell? Sagen wir mal so, es ist ein Leckerhappen für zwischendurch. Genau. Es reicht, dass ich mich blamier. Ja, genau. So. Erhöhe den Schaden auf 20, wie immer halt. Is ja nur gut, dass der Mensch koi Ausdauer hat. Du kannst also getrost ruhig auf dem Knopf für die Schläge oben bleiben. Er macht den Rest schon selber. Laufen wir noch mal zurück. Wie du siehst, ich werde mich beeilen, dass wir a bissl schneller san da aus diesem Gebiet BZW. Ich glaub sogar, dass es bei diesem Spiel so gewollt ist, dass du im Startgebiet lang bist, dass du dir den Charakter da aufbauen kannst. Ich hab einmal a bissl umgeschaut. Das Spiel is, glaub ich, gar net so im Blickfeld, sag ich jetzt einmal. Ich mein, wie gesagt, es is net schlecht. Es is klein und simpel gehalten. Das is wirklich simpel gehalten. Und wir werden noch herausfinden, wie lang's uns motiviert. Genau. Wie gesagt, wenn es zu repetitiv wird oder wenn ich merk, dass ich da einfach nur herumprügel, ohne irgendwelchen, weiß ich net, wie soll ich das jetzt erklären? Annehmen. Finde eine Landkarte beim Verbindungsturm. Erschaffe eine neue Stufe, ja. Wir werden jetzt noch a bissl weitermachen, dass wir da aa mal a bissl weiterkommen, so. Ich muss da aber ehrlich gesagt sagen, jetzt, während ich hier für dich rede, langweilt mich die erste Stunde schon. Dann hab ich da unten irgendwo gesehen, eine Kiste, so eine Zeitschaltkiste oder was das is. Da muss ich nachschauen, für was die gut is, wann sich die einschalt. Vielleicht steht ja irgendwo was. Ich versuche eh so gut wie's geht blind zu spielen, also dass ich mich net gleich spoiler von hinten bis vorn, wo was is und wo ich was krieg. Nur die Sache mit der Kiste muss ich mir anschauen. So, was haben wir da? Da können wir aa was abschlagen, sehr gut. Dann is irgendwo a Gebäude mit einem Radio, mit einem zweiten oder mit einem zusätzlichen, wo wir Dinge bekommen, so Elektronikschrott und so, ne? Sehr gut. Ah, wir sind schon wieder voll. Na gut. Dann ab. So. Sehr gut. So. Ja, du brauchst jetzt aber net schnaufen wie so a Pornodödel für Arme. So. Sind wir schon wieder voll? Ah, schau. Wo is denn das Lager da? Dann is hier herinnen was, genau. Erhöhe Schaden auf 30. So, ich dreh den Charakter glei noch, damit du da was siehst. Ah, so lieb bin ich, weißt? Ich weiß nur, dass du net blind wirst vor lauter Schauen. So schau ich auf die. Wart einmal kurz. Ah, da her müssen wir. Genau. Ja, wie gesagt, ich möcht die erste Stunde ein bissel aufholen. Okay, da is nix, aber da hinten hab ich wieder was gesehen. Genau. So. Irgendwo is ja da noch was. Wart einmal, können wir den auch zerstören? Ja. Dankeschön. Dann das hier. So. Eins, is da nur einer in dem Haus? Wart mal. Jetzt noch nicht, mein Gutester. So. Genau. Also wie du siehst, wir haben jetzt da Level 1 bis 3 in knapp 22 Minuten. Na, knapp bei 20 Minuten. So. Wie viele sind denn da drinnen? Eigentlich nur eine, ja. Also nein, es ist eine Sie. Wieso is da blockiert? Okay, dann müssen wir's einen nach dem anderen. Dann müssen wir uns hier einen nach dem anderen schnappen. Sehr gut. Dann ist hier ein Pass. Die Südpassage wurde auf Grundlage von Absatz 2 des Militärdekrets 1378 geschlossen. Das Schild brauchen wir nicht, beziehungsweise brauchen die ja nicht mehr. Von denen gibt es ja keinen einzigen mehr, genau. Hoppala.